ein bisschen abgefühlt gebremst vorne okay die stelle ist interessant also da bin ich gut runter guck mal ich hab da ein bisschen viel gebremst vorne verdammt das war dämlich ja da ist die hohe stufe die kann ich aber rechts relativ gut fahren wenn der vorne zu viel bremst ist doch weich sprung sprung ja das sieht hoch aus das los ist halt brutal ja fahr fahr hör auf die bremser hat mir gedeckt auf den kopf der barm machen wir es heute vielleicht den dämpfer aufmachen ah ja ok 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 das ist auch schön das ding oh das ist ein double da wäre ich das zu langsam gewesen wahrscheinlich das ist das ist das ist das ist Achtung Hund Oh ein Stein Dankeschön Ja, müssen wir halt machen Alter, halt, zeig mal her, guck mal, alter Alter Wassergepolter Soll es doch sein, oder? Ja Wow Da war immer knapp mit dem Baum Aha, aha, aha Nicht so viel bremsen, hässliche Wurzel So, links, links, links Und Schluss Zeit Wuhu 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 Ein Doppel Nice Ja, schön Wuhu Scheiss Wurzel Wuhu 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 Äh, das ist schön oh ein bisschen ausgewaschen also das obere stück war recht nice ich habe gerade gesagt hat ich glaube das ist nichts für dich hier vom steil und vom untergrund her aber jetzt sind sie eh gleich unter da müssten gleich unter sein ja da muss ich ein bisschen kühl vor sein mit dem vorderrad hier ist ein drop plus steilabfahrt hinten dran hier hier hier